Asi. Raufatani. Storaku. Gut, der Handwerker kimmt glei. Un die Oide hängt aa noch umenanner. Oh, was geht denn do hinten ab? Aber jetzt hammer mit die ganzen Arbeiten, hammer schon ordentlich Geld gemacht. Un wir könnten uns eigentlich en besseren Herd kaufen, gell? Das war der Wunsch von Karl. En Herd im Wert von 450 Simoleon zu kaufen. Dann hauen mer den einmal aussi. Kriegen mer e bissel Geld dafür. Gut, den hammer gehabt. Nehmen mer halt einmal den Kuhschubser-Ofen, oder? Der hat Hunger 4 gehabt, der hat Hunger 5. Oder den für 800. Der macht's eigentlich aa ganz gut. Nehmen mer den. Müssen mer dann nur umstylen. So, pass auf, wie machen mer denn das? Passen mer den an, dass er ungefähr so ausschaut? Jetzt pass einmal auf. Was is denn das da? Ach so, das da oben. Gut, pass auf, das machen mer so wie das andere. Also wie das da drüben. Muss ich grad noch wissen, was mer gehabt haben. Das da, oder? Das war's nicht. Das is e gute Frage. Was haben wir denn noch gehabt? Also ich hab gemeint, das war irgendwie sowas gewesen. Nicht wirklich, gell? Was haben wir denn da gehabt? Das da war's. Schaut e bissel anders aus. Da kriegen mer's ungefähr hin. So in etwa, da fällt's gar nicht so auf. Und das ziehen mer noch da oben. Und das Schwarze, das machen mer ganz anders. Also so ähnlich wie das da drüben. Also ungefähr. Oder kriegen mer das nicht so hin? Oder machen mer's in einer anderen Farb? Das, glaub ich, is zu krass. Pass auf, bleiben mer bei de Anstriche. Halt. Do san se. Ja, ich lass es mal so. So ungefähr. Was is das da? Ach so, das könne mer eigentlich. So ungefähr, oder? Ja, das geht schon. Das kann ma so verkaufen. Und hätten em en Wunsch erfüllt. So, der Fernseher is wieder gericht, is klar. So, jetzt is er wieder wach, das is super. Dann kann er gleich mal aufs Klo spurten. So, sie is halt auch bald wieder wach. Ihr Wunsch war, was war das? Ein Terrarium. Ja, wie viel kostet denn sowas? Terrarium. Katzenklo. Verschiedenes. Echsenterrarium. Schildkrötenterrarium. 350. Kann man sich eigentlich ganz gut leisten. Grad wohin? Wie groß is denn das? So groß ungefähr. Können wir das? Na, da passt nix hin, das schaut scheiße aus. Da hinten is eine Tür. Aber wenn wir das ungefähr da herstellen, da passt's eigentlich, oder? Und da kann sie dann ihre Schildkröten rein tun, die sie gefangen hat. Genau, und die kann da drin rumplanschen. Und er is immer noch beflügelt von seinem ersten Kuss, das is schon mal gut. Aber er is unzufrieden wegen der dreckigen Umgebung. Ich glaub, bevor wir kochen, sollt ma vielleicht einmal die dreckigen Teller wegtun. Und wir kochen gleich mal für mehrere, ne? Jetzt is uns die Schildkröten abgehaut. Da is. Jetzt rennt die in der Wohnung rum. Und jetzt muss ich mal schnell schauen. Ich glaub, wir brauchen da noch Fenster, oder? Na, da haben wir schon welche rein da. Vielleicht kann man da sogar zwei Fenster hin tun. Oder vielleicht doch noch zweites. Tapeten brauchen wir auch noch, gell? Das kann man dann bei der nächsten Zahlung holen. Unser Bad, gefällt uns das noch? Ja. Schaut noch ganz nett aus. Oh, der Mikey. Der muss dringend aufs Klo. Genau, den dann mal a bissel was mache lassen im Haushalt. Und dann darf er niedrige Polizeiarbeit mache. Den schicke mer da nochmal. Und der lässt wieder Pfannkuche verbrenne. Wir hätten jetzt a Platz für a Kaffeemaschine. Moment, Küche. Kleine Geräte. Da hammer en Zerhacker, a Nanowelle. Heißgetränkeautomat. Oh, der is teuer. Oh, das könne mer uns noch net leisten. Der kostet nämlich 1100 Simoleons. So, der Karl hat grad Essen verbrannt. Super, es gibt heut schwarze Pfannkuche. Oh, Davito! Ja, darfst dei verbrenntes Zeig fressen. Selber schuld. Die Kochfähigkeit möcht er verbessern. Ja, der kratzt uns bald ab. Und er hat noch keine Nachkommen, außer hier seine Kinder aus erster Ehe. Aber ansonsten hat er keine Nachkommen. Oh, da draußen schaut's schlecht aus. Da müssen mer unbedingt angreifen. Pass auf, die muss einmal aufstehen. Die muss jetzt erstmal die Schildkröten einfangen, dann haut sie es da rein ins Terrarium. Und dann muss draußen dringend sich um den Garten kümmern. Weil sonst, glaub ich, nehmen mer kein Geld ein. So, und jetzt haut es da rein. Ansonsten hauen mer's in den Suppentopf. Pass auf, was könne mer denn machen? Futter nachfüllen. Was müssen mer sonst damit machen? Beobachten könne mer's. Infos. Da schau her. 693 Simoleons is die wert. Und selten is sie auch noch. Wir können sogar benennen. Machen mer bei Gelegenheit. Jetzt müssen mer erstmal an die Arbeit. Ach, da hammer auch schon en Salat. Müssen mer bei Gelegenheit noch aussortieren. Oder machen mer gleich. Da hinten hammer ja unsere Weintrauben. So machen mer das, dass a bissel Ordnung drin is. Da draußen vergammelt was. Kannt mal schnell der Karl wegräumen.